Def pytr_1 password. So, weil den scheiß Anmeldecode. Oida, okay. Also, übertragen durch in was? 1080p. Ja, Kamera is beschissen. Aber egal. Live. Also wenn ich irgendwann nochmal Geld hab, glaub ich, kauf ich wirklich nochmal e bessere Kamera. Ne. So, tü, tü, tü. Hast du umgestellt? Nü, dü, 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 nü. Hegat Mari. Also Spielsound hört ma überhaupt net. Kann gar net sei. Der schluckt volle Bulle aus. Ja, genau, für das is es. Ich hör gar nix. Wie, du hörst gar nix? Hörst mir ja net schmatzen, nix? Doch, also schmatzen hör ich die, ich hör ganz leicht im Hintergrund Musik klimpern, die is aber sehr leise. Ja, das kann ma ein. Ja, Musik passt. Ja, so, das bin ich. Das bin du wieder, wo du sagst. Ja, also ich schlag quasi, ich kratz ans Gelbe. Muse is bei der Hälfte circa. Wenn du oder der Segleb sagst, hat's auch ungefähr beim Gelben, wenn's auch kratzt. Aber das Spielsound. Jetzt, warte mal, jetzt reden wir ganz normal schnell. Ich bin ein bissel lauter wie du. Ja, na, kann ich gar net sagen, weil du weniger ausschluckst wie ich. Alter, wie hackst das du, Love? Aber dass ma's Gespräch gar net, dass das Gespräch gar net. Ja, ja. Aber dass ma's Gespräch gar net hört. Tatsächlich gar net. Jetzt, also es muss ma fast schon. Ich muss jetzt nochmal komplett zurück, also das Gespräch. Jetzt? Ja, jetzt machst du aber vielleicht noch mal ein bissel, das Gespräch noch mal ein bissel lauter und Musik ein bissel leiser. Musik, also Musik vom Gespräch oder vom Ding? Vom Hintergrund. Hintergrundmusik, ja. Jetzt. So. Jetzt hört man auch einen Drescher, ja. Ja. Ja, mal schauen, ob der Sound jetzt passt. Na, ich muss mir das jetzt im Hintergrund ein bissel mal ein wenig anhören und Ja, anschauen. Muss man zwischendrin, muss man halt Feedback geben. Ja. Weil dann muss ich's halt umstellen. Sehen wir gleich wieder, wenn das wie der Segel reagiert, weißt schon, dann muss ich den Segel einzeln einstellen. Der ist beleidigt, weil er nicht weiß, dass du live bist. Also theoretisch darf er jetzt eine Handybenachrichtigung kriegen. Ich hab's gekriegt, einfach Olli ist live. Ah, der, glaub ich, folgt dir gar nicht. Keine Ahnung. So große Followerlisten hab ich net, da kann man theoretisch du bladeln. 137 Follower. Ich muss jetzt aber dabei im Hin. Warte mal. Jetzt anders. Ja, du kannst es ja auch zwischendrin den Ton ausschalten. Mach ich jetzt, ja. Und dann, also laufen lassen, war cool. Weil quasi das Zuschauer, da Zuschauer, ja, ja, ja. Dass das ist. Nein, ich lass ihn laufen, aber ich mach die dabei im Hintergrund stumm, weil Ja. es irritiert mich ein wenig, wenn ich mich selber höre und wenn ich dann deinen Sound noch dazu höre. Ja, zwischendrin tust du kurz, schaust du kurz einmal. Jetzt mal Kommentare spammen, dass du Aufmerksamkeit kriegst. Ja, genau. Die Kameraqualität ist wieder heute mies beschissen, gell? Es geht eigentlich. Du hast generell e paar Drops in deiner Qualität drin. Ja, aber das ist zumindest auf 180p, oder net? Ja, aber wenn's du eifährst jetzt zum Beispiel ins Gemies, ja, dann krisselt's e wenig, dei Qualität. Krisselt's e wenig. Weißt, wie ich mein? Also hängt's, oder wie? Nein, net hängen, sondern, wie soll ich das beschreiben? Dann sieht man Pixel e wenig besser. Ja, das muss man bei OBS dann ändern. Vollbilder? Ja, für das ist ja, das jetzt quasi als Teststream. Ja. Ich überlege, wann ich das letzte Mal OBS hergenommen hab. Schon e Zeit her, aber. Mit Pfui. Darfst du ausleihen? Was hab jetzt ich als Mod nochmal für Funktionen eigentlich? Welche Mod meinst du? Ich bin e Mod bei dir. Ja, du, eigentlich das Gleiche, was ich auch hab. Ja, also komm, zeig da unten, Aktionen. Kannst du alles machen. For Raids. Ich glaub, die haben da, glaub ich, sogar irgendwie so mehr Berechtigungen gegeben. Ja, ich seh alles, was du hast. Ja. Bringt auch Sinn. Kannst, glaub ich, sogar den Streamtitel und Spiel alles ändern. Ja. Du hast Roleplay und RP aktiviert, ne? Ja, ist doch scheißegal. Ja, ich weiß eh. Wollt's dir nur sagen. Vor einem Jahr ungefähr hast du das letzte Mal gestreamt, steht da. Vor einem Jahr, ja, das kann gut sein, ja. Ja, vor einem Jahr, ja, eben, vor einem Jahr, das ist bestimmt RP gewesen. Das kann nur RP sein. Da hat irgendjemand einen Raid gegeben. Kann sein. So. Druck mal F1. Schaut cool aus. Ja, so wegen unten links immer der. Kann man nicht noch irgendetwas drucken, dass alles ausblendet wird? Fragst mich Sachen. Also 9 kannst drucken, dann ist Karten weg. Das kann ich dir noch sagen. Ja, wurscht. Aber die denke ich mir, wirst du mal brauchen, weil neue Karten. Oh Gott, nee, noch nicht angeschaut. Ja, viel große Felder haben sie eigentlich nicht, gell? Nein. Und auch nicht eckert, sondern mehr rund, gell? Ja, genau, wegen so verschnörkelt. Wir haben ja nicht einmal einen Venter oder so, oder einen Schwader. Ladewagen steht hinten. Der hilft mir ganz viel. Der ist der Schwader. Was hast du eigentlich schon wieder ausgegeben, wenn du schon wieder 17.000 fehlen? Ich hab mir, sag schon, ein zweites Mahrwerk gekauft, das wo hinten grad auf einer Seite hängt. Ach so. Weil nur mit dem Frontmahrwerk kommst du nicht weit. Musst leider einsehen, glaub ich. Frontmahrwerk und Ladewagen gleich da hinten dran. Jetzt muss ich nämlich schauen, ob mir net irgendwo einen drin haben. Haben mir net sogar Hühner irgendwo? Nein, wir haben nur Schafe. Wie viel darf ich denn ausgeben für ein Schwader? Mir wurscht, du kannst da einen mieten. Perfekt. Im Endeffekt ist mir das egal. Dann kaufen wir grad jetzt den für 19.000. Haben wir noch ein bisschen Geld fürs Ansammeln. Ja, was ist das Feld jetzt auch noch? Steh wie ein Fetz da vorn. Ja. Ich muss sagen, die ist schon geil gemacht, die Karten, gell? Grad mit den ganzen Bäumen und die Berge. Ja. Oh, viel Shopping. Also sie hat etwas, das stimmt schon, ja. Ja. Weil theoretisch kannst du auch da rechts, wo die zwei Felder uns gehören, die zwei oberen Felder, die oben drauf sind, kannst du schon wieder alle zusammenhängen. 24 und 25 meinst? Oder ein riesen langes Feld quasi draus machen. Nein, da ich fast gar nicht. Da bin ich jetzt tatsächlich auch wieder in der letzten Welt, wo ich gehabt hab. Da hab ich auch gemeint, ich könnt wieder alle Felder zusammen da, wie das, wo wir damals mitgespielt haben. Ja. Da, wo wir auch drei oder zwei so große Felder gehabt haben. Aber das ist auch irgendwann, du musst ja dann so spielen, dass du irgendwie, keine Ahnung, zwei, drei Felder an einem Tag bearbeitest, dann die nächsten zwei, drei Felder. Dass du jeden Tag eine Kleinigkeit zum tun hast und nicht dann ein paar Mal 4 Stunden lang nur grubbern und seien. Das wird auch irgendwann langweilig. Mei. Gehört auch dazu. Hast du schon geschaut, was die Fisch kosten? Nein, hab ich noch nicht geschaut. Wo kauft man die überhaupt? Ich glaub, dass du die genauso im Baumenü kaufen kannst, du musst du dann erst die Fisch. Ja, das Gebäude kaufen, ja. Also, da gibt's ja das Produktionsgebäude, die Fischfutterproduktion, Jungfischzucht. Baumenü. Tiere, Kühe, Pferde, Schweine, Schafe, Hühner, Hühner, Sonstiges. Das ist eine Fabrik. Fischfutterproduktion, Schreinerei. Du kannst sogar Kürbisse angeben jetzt. Ja, das ist voll so lang. Ist nicht? Nichts geändert. Jetzt bist du wieder normal. Aha. Bin da wieder einmal ein wenig nichts zu. Ja. Bist quasi, jetzt hast du quasi gerade den Mund gehabt und dann, jetzt geht's wieder. Ich hab eigentlich die ganze Zeit gleich. Der hat ja jetzt einfach gerade mal so um 6 oder 10 dB einfach verstärkt. Ich hab aber eine Verstärkung aus. Ja, das ist Discord. Scheiße. Ja. Teamspeak. Das ist doch rechts meine Drehzahl. Wo sein? Ist in dem Roten? Ja, das kleine da. Ja. Wo ist 1900? Da geht's wieder auf 1800. Das ist die Drehzahl. Seh ich da irgendwo, wie voll mein Kornspeicher ist? Nicht, gell? Nein, leider nicht. Siehst du nicht, nein, Dresch. Du musst hinten rausschauen durch dein Guckloch. Ja, ist voll. Jetzt, wenn ich's schaff, eine Woche jeden Tag zum Streamen und drei Leute zuschauen, jeden Tag. Ja. Dann kann die Ding werden, gell? Das nächste Level, das. Ja. Dass ich Werbung schalten kann. Ja, super. Kannst du dann nicht sogar Subs kriegen oder so irgendwie? Nein, ich hab keine Ahnung, wie das funktioniert. mein, ich muss eigentlich so e bestimmte Follower-Anzahl haben und Stunden streamen. Ja, ja, 7 Tag, jeweils e Stund und Mindestdurchschnitt han 13 Zuschauer. Darfst das aber eigentlich net am Ding machen, Wochenend, also unter der Woche. Ja, aber wir müssen ja in 7 Tag, 7 Tag hintereinander. Ja, ja, gut. Das heißt, du schaust zu, der Segel schaut zu und einfach nur im Hintergrund. Schaust du zu. Genau, und ich schau mir selber noch zu. Oder der Bot. Und der Bot? Nein, kein Bot. Ja, der normaler auch dabei, oder? Ja, ein Bot von Twitch selber ist auch dabei, ja. Ja. Weil der zur Überwachung oder so, keine Ahnung. Hast du da den Motor ausgemacht? Ich hab gar nichts gemacht. Geht der mit der Zeit selber aus? Boah, kann gut sein. Apropos, haben wir hier irgendwo ein Silo? Du fragst mich Sachen, die haben wir unseren Hof noch nicht mal komplett angeschaut. Ich hätt da einen Feuerhänger Gersten. Gersten? Gersten. Können wir da noch schauen? Da ist eine Schüttguthalle. Schüttguthalle, ja, wird Wird das da sein? Ja. Ja, nur die Wege schon fahren, wenn's da haben. Über Das eine Tor davor aufgemacht, gell? Mein Bullock davor parkt, ich gemeint, das geht in die andere Richtung auf. Voll, hat's die weggerammt. Voll den Bullock wegballert. Das war bei dem anderen Tor vorher auch gehabt. Zuerst mit dem Händler reingefahren. Also hier vorne ist nix. Oder ist es das Silo? Nein, das ist ein Das ist immer Schütthalle. Immer eine große. Nein, das ist ein Stall. Das eigentlich fast müsste die rechts sein. Das ist der Schafstall. So, wir haben eine Stallhaltung. Keine Freiland. Ja, rechts. Ist das ein Silo oder nicht? Steht da Schüttguthalle. F1, mal schauen, was jetzt gleich passiert. Brauchst kein F1, das steht unten, musst I drucken. I. Doch, schau hin. Alter. Ja. Hier, wie es da drin stapelt. Geil. Aber gute Frage, was passiert, wenn du jetzt da mehrere Fruchtsorten einschützt. Wie kriegen wir das da wieder raus? Und nein, sag jetzt nicht mehr mit Ladereifen. Doch, weil ich kann's nämlich nicht aufladen. Warte mal. Geil. Dann kriegen wir wieder nur zwei Fruchtsorten rein. Na schöner. Das heißt, da ist jetzt für immer Gersten drin. Eier Gersten. Na doch, hier hinten kann man auch runter. Passt schon, ich hab ihn schon gefunden. Wo denn? Hier hinten. Oh, Gott sei Dank. Das war's jetzt gewesen. Ja, wie gesagt, da war für die Gersten war für immer da drin gewesen. Bis wir einen Lader haben. Ja. Da wird bestimmt immer ein Partikel wird immer drin liegen bleiben. Das ist mit dem Landschaftstool wieder raus. So wie mit dem Fahrsilo damals. Ja. Wo einmal 1 Liter drin geblieben ist. Haben wir schnell mit Texturentool drüber gegangen und dann. Weil dann fasst du net weiter. Weil ich grad kurz was nachschau. So. Ja, jetzt können wir weiter. Dei Mikrofon hängt tatsächlich e bissel komisch, find ich, in der Webcam. Warum? Das hängt genau über mir. Oh. Wenn ich's vor mir mach, seh ich am Bildschirm nimmer hin. Ja. Ballenpress müssen wir jetzt dann ausleihen. Wollt ich auch schon sagen, ja. Oh, du hast den Schwader, oder? Dann können wir vorher noch ein wenig drüber schwadern. Ja. Jetzt erst mal ein Viertel schwadern. Ich weiß halt immer noch net, wie das jetzt bei Twitch is mit der Muse. Ich hab mir das wieder noch net durchgelesen. Ich glaub, ich darf, Normal darfst net alles spielen. Ich darf richtige Musik spielen, oder? Aber ich darf den Stream dann net speichern. Kann auch sein, ja. Ich tät aber lieber net, dass die wirklich noch striken. Es läuft irgendwie so, ja, es läuft eh so Spotify Free Playlist durch. Ja. Ich hoff, es kann halt nur sein, dass quasi in der Free Playlist nochmal alle Lieder net dabei, weißt du, dabei is, was halt net is. Dann haben wir noch geschissen. Dann kriegst du Benachrichtigung, dann musst du die Stelle wahrscheinlich ausstuppen. Ja. Naja. Aber Streams werden eh net automatisch aufgeladen, das hab ich ausgeschaltet, glaub ich. Ich hoffe, dass da irgendwas richtig Lustiges passiert, dann kann ich gleich mal clippen. Ja, clippen? Wie du bei mir damals. Also wenn du Clips erstellst, das war gar net so schlecht. Du hast mir damals drei erstellt. Weißt du noch? Euro Truck Simulator. Ja, Clips erstellt. Da, wo du ins Handy eingeschaut hast und dann bist du mir reingefahren. Weil du die Ausfahrt verpasst hast. Das kann sein, ja. Bleibt er an der Säge? Telefonieren du, oder? Kann jetzt wieder alles heißen. Der kommt halt nicht. Jetzt darf man sogar sagen, er hat Telefonsex. Und keiner interessiert. Ja. Aber grad drei Zuschauer. Han schon wieder zwei. Einer bin ich. Ja, und einer is der Bot. Der dritte is grad schon wieder fort. Ja, bei mir sind's drei. Ja, ich glaub, meine Anzeige hängt ein wenig nach. Ja, die glaub ich auch. Gibt ja da das Tool mit Stream Together, gell? Was? Wenn du jetzt deine auch einschaltest, kann man, glaub ich, zusammenlegen. Okay. Außer das is noch net freigeschaltet, dass man das erst ab heuer kann. Keine Ahnung. Dem hab ich tatsächlich noch nichts gehört. Ja, net, ich seh's grad links angezeigt quasi im Tool. Stream Together neu. Zuschauerbelohnung neu. Moderation neu. Alerts neu. Also, das hat mich tatsächlich noch nicht so interessiert. Streaming generell jetzt noch mal. Ja, net. Wir haben seit einem Jahr nicht mehr gestreamt. Ja. Ganz ehrlich, aber warum net? Weißt du, jetzt wenn man auf Nacht einfach Wenn du's eh spielst, ja. Auf Nacht irgendwelche blöden Spiele oder irgendwie irgendeinen Scheiß wieder spielen, weißt du? Ja. Und haust halt den Stream nebenbei an, ist doch egal. Bestimmt. Komm, Tempomat. Möchtest du jetzt eigentlich einen Server VIP dafür oder wolltest du jetzt mit PC spielen? Du bist auf Nacht sowieso online. Ah, nicht immer. Dann brauchen wir Korn kaufen. Hättest du noch Budget, oder? Ich hätt noch, ich hätt ein Budget, ja. Jetzt schauen wir mal, wie lange das uns interessiert, und dann können wir weiter. Eben. Ich wollt eigentlich nur das Fischding mal einfach mal ausprobieren. Die fressen net Gerste, oder? Was denn? Die Fisch. Keine Ahnung. Wie musst du die Aufzucht kaufen? Brauchen die ein wenig Kernalfutter. Vielleicht müssen wir ja erst die Kernel in die Mühle bringen, oder was? Du musst erst einmal so eine Produktion bauen, ja. Ja, Produktion. Kaufen. Kaufen, ja. Gibt's also eine Fischfutterproduktion? Ja, wieso auch noch? Dass aus Korn die ganzen Hirschterl produziert werden, da zur Verfügung hast. Ich hätt einen Kernel einfach so eingeworfen, ganz ehrlich. Du musst es auch nicht essen. I don't have the problem. Was ist denn der Erntenanbau? Was ist da? Was? Oh, Weiz. Das waren Sojabohnen. Sojabeans. Und 22er ist gepflückt. Kann man auch sagen. Brauchen wir fast noch mehr einen größeren Bullock statt den Fast Track. Ich hätt gern erst einmal einen größeren Mähdrescher, ganz ehrlich. Ein Mähdrescher? Ein Mähdrescher. Ist das ein Mähdrescher? Das Größte ist aber da aktuell nicht drin, die Angebote. Haben überall die Dreckstore. Es geht schon wieder nach außen auf. Ja. Aber du hast genau richtig geparkt. Nein, hab ich nicht. Ist ja trotzdem. Naja, bist du besoffen oder was ist denn? Jetzt. So. A. Okay. V, B. A. C. F1. 3. Und zurücklernen. Da beschweren sich auch viele, gell, eigentlich über den KI-Helfer jetzt. Warum? Weil er so komisch fährt. Also wenn du ihn selber fahren lässt. Nein, ganz ehrlich, in der echten Welt wird jetzt auch nichts anderes mehr passieren. Also, die neue, GPS gibt's ja schon lang. Eben, die ganzen neuen Bullocks oder so funktionieren mit den ganzen Saamaschinen, funktionieren nur so. Weißt du, warum sollte man's dann nicht im Gespiel nicht auch haben? Ja. Schön ist ja das, da kann man da die komische, aber wie heißt das, Precision Farming kann man auch noch eine da. Da, wo du dann auf die Bodenwerte achten musst und dann Stickstoff spritzen oder keine Ahnung, dass dass du noch irgendwie so Bodenmessungen machen musst. Mir kann einfach mal, kann einfach die Jahreszeiten einfach mal eine tun. Nein. Doch. Das fang ma gar nicht an. Doch, also wenn ma irgendwann einmal was tun möchten, dann is wirklich die Jahreszeit. Übrigens, mir können die ganzen Felder nicht zusammenackern, weil die überall in die Drecksschieferwänden haben. Kann ma wegterraformen. Schon probiert. Was? Schon probiert. Nein. Ich glaub nämlich nicht. Ich glaub nicht, dass es wegginge. Wo bist? Da bist. Komm rechts von dir. Nein. Nein. Ein groß hast du weggemacht. Ja. Also jedes Feldl is eizankt, gell? Oder mehr als so los. Da kommst du mit den großen Maschinen gar nicht durch, da musst du mit dem Hänger einfahren. Oh, is das nervig. Ich glaub, ich switch mal Map. Ja, gehen wir auf die Map, die ich dir vorgesagt hab. Auf die andere. Die hat schöne große weite Felder, is schön aufgebaut. Mittig schön is der Hof. Dann fangen wir aber gleich auf der an. Können wir unsere Fischzucht dann noch weiterbauen. Sollen wir um die Map schauen, oder wie? Fahren wir jetzt da weiter dann? Nein, der Stream läuft jetzt, dass wir das neue DLC spielen. Oh. Das DLC is ja dabei. Das DLC is ja dabei, stimmt. Nur nicht auf der Karten spielen wir. Weil die Karten is Schrott. Das is zwar geil gemacht, aber das mit den Einzäunungen, das is echt. Also jetzt fällt, ja, mein Gott, also in England is er, oder in England, ja. Ja. Is ja auch nicht anders da. Und hast du da, Clarksons Farm hast du angeschaut, gell? Nein. Nicht? Tatsächlich nicht. Aber das is auch noch alles Schieferwänden. Also alles eizankt und dann alles mit seinen kleinen beschissenen Holztore. Ich glaub, über die vier Staffeln, ich weiß gar nicht, wie viel Holzdinger er eingerissen hat oder umgefahren hat. Oder hängen geblieben is an einer. Aber ganz ehrlich, ich mag jetzt da dann nicht groß einsammeln und keine Ahnung was und deine Felder zusammenschwadern, wenn wir jetzt ja dann eh nicht weiterspielen. Kannst du meinetwegen Karten, schau dir die Karten ein wenig an. Alle. Sollen wir dann schauen wir gut. Ach. Mann, ich wollt nicht auffahren. Obi. A, 3, C. Und so. Aber wenn's da so zoomst, da is ja jedes Feld eizankt, gell? Ja, wir haben uns gerade im Ding, im Bearbeitungsmodus angeschaut. Also du kannst nicht irgendwo ein wenig ankürzen, also du musst wirklich jede Drecksstraße mitnehmen. Nervig. Jetzt da zu die Bäume da rechts zum Beispiel. Kommst gar nicht hin. Das komplett Zaun rundum is. Außer du fährst da vorne rechts eine. dann apropos, was hast du denn heit, außer das Lichtband, was hast du denn eigentlich heit dann da? Heit nix. Nix. Gestern. Ach, gestern, ja. Wieder die Wänd gebaut, oder wie? Gestern hab ich nur die Lichtbandlaufe gemacht. Das hat 4 Stunden gedauert. Das war nämlich irgend so ein billiges Klump. Tatsächlich. Da hat sich vom Lichtbandl der Kleber runnergelöst, wenn du die Schutzfolie runnergezogen hast. Ja. Jetzt hast du ungefähr alle 2 Zentimeter mit dem Fingernagel den Kleber runnergreihen dürfen, wie der Hippie am Lichtschlag. Schön. Richtig nervig. Da hab ich für 25 Meter hab ich knapp 2,5 Stunden gebraucht. Der andere Lichtschlauch, der ist dann schöner gegangen. Ja, im August, glaub ich, war's noch. Haben wir Designerlampen gehabt, gell? Ja. Haben wir's gefragt gehabt, was die kostet. Ja, 1200 Euro kostet das Scheißding. Das ist eine Dreckslampe gewesen zum Aufhängen. Ist aber wieder typisch Designerlampen. Also, schaut schön aus, aber zum Aufhängen oder für die Elektriker oder allgemein so, ist komplett bescheuert. Ja. Nice. Haben wir uns 2,5 Stunden haben wir uns mit dem Kronleuchter geärgert. Da haben wir letztes Jahr doch auch das Bürogebäude gebaut. Ja, und dann ist der aus Messing gewesen, gell? Auch noch. Ah, richtig schön schwer. Alter. Zweites Aufheben, zweites Oberheben. Aber mit Mords am Gewicht. Haben wir letztes Jahr doch auch das Bürogebäude gebaut, da haben wir auch so Lampen gehabt, die waren 1,80 Meter Durchmesser. Ui. Das waren so So Rundleuchten. So Rundleuchten, genau. Die, wo du eigentlich, keine Ahnung, bei jedem Baumarkt eigentlich kriegst für 30, 40 Euro. Ja. Die scheiß Lampe, die 1,80 Meter hat 1500 Euro gekostet. Eine. Eine. Und dann war das an so blöde Drahtseile angehängt. Ja. Und die Drahtseile waren so quasi blockiert von Kugeln. Mhm. Dass das nicht nachrutscht. Dass nicht rausrutscht, genau. Ja. Wenn du wieder so eine kleine Kapsel reingedruckt hast, hast die Kugel weggedruckt und dann hast du es bewegen können. Ja. Aber wenn das Seil einmal rausgegangen ist komplett, ist die Kugel rausgefallen. Die Kugel hast du nicht mehr gefunden. Dann war die Kugel fort, dann war letztendlich die Lampe im Arsch. Oder die Halterung. Alter. Das ist ja krass. Da kannst du auch fuchsig werden. Heit is so schön warm gewesen, gell? Ja. So in der Früh gehabt minus 3 Grad oder so. Ja. Kratzen hab ich müssen. Ja, weißt du, was der Chef gesagt hat? Weil wir draußen gearbeitet haben. Ob der nicht so ist, eh warm. Ja, also es wird halt eh 20 Grad, gell? Am Vormittag 10 und am Nachmittag 10. Was habt ihr? 20 Grad. Ja. Durch die Stadt ist halt einer mit die Hotpants gerannt. Die haben mir auch gedacht, Alter. Okay, ich hab noch kurze Hosen auch noch, aber. Wie normal bist. Morgen dürfen wir aufs Dach laufen. PV. PV-Anlage. Kabel schon mal legen. Der Hausmeister darf dann gern, weil da haben sie jetzt eine Kernbohrung gemacht extra dafür. Und das, weißt du, ja, und jetzt sollen wir ein Kabel legen und dann darf der das gern wieder andichten. Kann ich aber auch verstehen. Dann wird verrückt. Ich denk mir halt so, warum macht's die Kernbohrung net einfach später? Und dann legen wir die Kabel einfach dann, wenn's soweit is. Wenn dann nächstes Jahr die PV-Anlage gebaut wird. Du weißt ja so eh. Also dann können sie nächstes Jahr dann auch die Kernbohrung machen. Da kann doch nächstes Jahr nimmer die Kernbohrung. Ah, genau, da is er dann in Rente gegangen. Oder Insolvenz dann angemeldet, da kann er dann nimmer Kernbohren. Weil da hat er quasi den Auftrag von des Jahr nimmer gekriegt quasi und dann fehlen ihm die 50 Euro für Kernbohrung. 50 Euro is nur die Anfahrt. Ja, wenn der Chef einfach mal so Kernbohrung kaufen darf für uns. Wie oft wir das schon hergenommen haben. Du brauchst es so eh net. Nein. Du schuld bist. Ja, stimmt eigentlich. Das haben wir jetzt auch gestern am Montag und Dienstag wieder gedacht, wo wir am Heizwerk waren. Von Kolping. Das, ja, also komplett, quasi der Architekt und alles, weißt du, Baubesprechung waren. Ja. Schön einen riesen Stapel an Papiere und Pläne und bla bla und bla bla. Haben deren Baupläne und Skizzen und was auch immer was und dann auch für den Heizungsbau, weißt du, den ganzen Heizungsscheißdreck, Pläne. Ja. Und geht der Meister so her und sagt, ja, Elektroplan? Haben wir nicht. Ja, wie Elektroplan? Ja, Elektroplan. Ja, gibt's net. Ich weiß nix davon, is net mei, da bin ich net zuständig gewesen dafür. Ja. Weißt du, dann fragst du den Architekten und die anderen alle, ja, Elektroplan. Ja, da weiß ich nix davon, das is net mei Baustell gewesen. Denkst du, Mann, es planst das Drecksheizwerk seit 6 Jahren. Und es habt's keinen Elektroplan. Was sollst du da gesagt haben? Ja, jetzt wisst ihr eh, wie's gemacht gehört, gell? Macht's es halt einfach. Ja. Aber is ja wurscht. Das wird schon, es macht's das schon. 300, ja, Heizwerk quasi mit Hackschnitzel. Ich glaub 350 kW oder so. Ja. Das macht's das schon. Dann vom Heizungsbauer den ganzen Scheiß besorgt, weißt du, mit dem alles durchgegangen, was ich eigentlich eh alles möcht. Und dann halt die Standardsachen. Ja. Und quasi möchtst anfangen. Ja, wir haben ja da extra für unsere fette Unterverteilung hingesetzt, mäßig. Und dann sie so, ja, da muss aber unser Zeug net sein, wir haben eine eigene Unterverteilung nochmal, einen eigenen Schaltschrank nochmal. Oh oh, bei mir hängt's. Bist jetzt auf einmal lauter? Bei dir hängt's. Kann ich mal weiterfahren? Ich glaub, der Gruber is fort. Gruber? Hallo? Hallo? Bist wieder da? Ich glaub, da hat sich mal so mein Internet denkt gehabt, hängen wir uns einmal auf. Das is, hat sich quasi denkt, das is ein bissel feig gewesen. Ja, mein Stöpsel ausdrehen. Fritzbox wahrscheinlich denkt, einmal schnell nei starten. Was war jetzt das eigentlich für eine Map, was du gesagt hast? Daheim. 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 Also, daheim. Kann ich die irgendwie, seh ich die irgendwo? Installiert. Ah, unter installiert haben, Nur Mods drin, aber koi Kartner, gell? Weiß net. Ja. Witzig. All. Kategorien. Europäische Karten. Und dann daheim. Regenbow is drin. Regenbow. Regenbow. Ich kurz Kamera ausschalten. Nordkirchen. Das war a geile Map. Ui, der Alter. Segel, mir hammer live. Wo hat es live? Twitch. Ohne Scheiß jetzt. Olli hat en Livestream, ja. Hört man mich da auch, oder wo? Ja, freilich. Alle. Hallo. Oh jemine. Ich find's net, Olli. Keine Ahnung. Wie, du findest das net? Ich seh die Karten net. Da, ganz, ganz dick steht's, daheim. Europäische Karte. Olli kennt das Riesending. Ja. Gehen wir wieder schon mit den großen Maschinen überall hin. Ja, ja. Normalerweise schon. Die mir runterziehen. Da steht quasi Haupthof, Kuh mit Hühnern und Molkerei. Zweiter Hof, ja. Ziegenhof mit Hühnern und Hofmolkerei. Hoferweiterung, Schafstall mit Unterstand und dann quasi Hoferweiterung, Pferdeweide, nochmal zwei Kuhweiden und zwei Feldscheunen. Schau dir mal Nordkirchen an. Nordkirchen. Weiter nördlich. Ich hab jetzt mit dem Manu und mit dem Simon telefoniert. Bis zur Lobe. Obi musst. Wir haben so obi, obi. Fast ganz unten. So was. Nordkirchen. Den zweiten und den dritten eigentlich, oder? Genau. Ja. Wieder. Ja, die war geil. Das passt net. Das is immer ein wenig dunkel. Also die Karten rechts unten zum Beispiel gefällt mir gar nicht. Ne? Also so wie's. Ja. Okay, der hat das einfach wirklich aus Google Maps, also aus Google Earth oder so rausgezogen. Eigentlich schon geil. Kann man bei uns auch machen. Theoretisch schon, ja. Segel. Ja. Geh mir bitte in meinen Stream ein und schalt einfach auf stumm, bitte. Wenn's magst. Nein. Was? Du sollst ihm zuschauen. In meinen Stream einigehen und einfach auf stumm schalten und im Hintergrund einfach laufen lassen, wenn's magst. Weil? Dass ich einfach einen Zuschauer mehr han für die Statistik. Ach so, natürlich. Reichweite nennt man das, Reichweite. Genau. Und wenn ich quasi im späteren Verlauf, in, weiß ich nicht, wie viel Jahr, quasi kann ich die dann wieder, kann ich mich revanchieren, weil dann kriegst du Geld dafür. Jetzt wollt ich. Jetzt geht's aber los. Wie heißt du überhaupt? Der folgt mir nicht. Boah, wenn du mir jetzt nicht folgst und mir jetzt gleich folgst, dann kann man gleich mal testen, ob das noch funktioniert mit den Alerts. Alerts? Ja. Alerts. Wie schreibt man denn den Scheiß? Einfach. Unterstrich Olli. Ich glaub, die haben nicht einmal aktiviert. Ich könnte nicht. Alter, ich hab mich grad selber gesucht und ich hab mich sofort gefunden. Ja, wie? Oafach_OLI. O A Was? F. Oafach? A C H? Wart, woanders der. Hast du die Karten schon über, neue Karten schon gestartet? Grad. Segel, warte, ich schick's dir. Schicken, schicken. Ich lohn die gleich, ja. Jo, jo. Kuweiten. Wo schau her, da is er. Der Segel ist dir gefolgt. Der Sebastian. Du hast sogar mei Kamera. Ja, freilich. Also, anzeigt wirst, aber glaub, Alerts is keiner gekommen, kann das sein? Nein. Alerts. Alerts. Aber Alerts is aber eigentlich aktiv. Nein, is net. Weil ich dumm bin. Weil du's ausgeschaltet hast. Nein, ich hab's aktiviert, aber ich hab's net in OBS reingeworfen. Oh. Anfänger. Du Noob. Du Noob. So, Spiel speichern, Spiel verlassen. So, wie is jetzt das gegangen? Ah, Browser. Browser. Dann die URL. Und dann auf 1982 und auf, was is 1080, na, oder? So. Du brauchst unbedingt noch so einen Screen, wo du mal dabei die Ladepausen überspringen kannst. Du hast nämlich gerade ein riesengroßes OBS-Symbol eingeblendet. Nein. Nimmer. Ja, jetzt nimmer. Ja, weil ich grad ein Browser-Ding hinzugefügt hab. So. Ah, jetzt dürfen die Alerts aktiv sein. Wenn's funktioniert, wenn der Segler jetzt entfollowt und dann nochmal Entfollower druckt? Weiß ich net, ob das funktioniert. Probier mal, Segel. Was soll ich da? Ihm nochmal entfolgen und dann nochmal auf Folgen drucken. Wart schnell. Wie geht jetzt das? Zeit hat Stream gestoppt, tipptopp. Net stoppen, zuschauen. Nicht mehr folgen. So, jetzt. Bist du laut jetzt auf einmal? What the fuck? Wer is laut? Segel. So. Soll ich den Segel leiser machen? Ich bin jetzt raus und nochmal reingegangen, gell? Stream passt ja. Grad bei mir is er ewig laut. Ach so, okay. Das sind Gedosen. Nein, ich glaub, wenn das einmal passiert ist, dann bleibt das so. Muss ich da 1 Euro spenden? Was? Also zumindest Follow is aktiviert. Das weiß ich. Ja. Follow, Abonnement. Du hast kein Ding nicht unten, oder? Abonnement is auch aktiviert. Nein, nimmer. Bei Holy Ding is unten drin, ja. Ja, das müsstet ich eigentlich mal auslöschen, weil ich hab net aktiviert, dass ich Werbestream hab. Seh ich grad. Ja, wurscht. Aber Ziel darf er theoretisch unten noch einblendet sein, oder? Von die Ziel von alle, ja. 150 Follower. Ah, mir schon wieder einen Charakter machen. Da, großen Vorkopf, bissel Haar, dann ein schöner Schnauzer. Wir haben da sogar ein Motorradl. Ja, weil da gibt's eine Moped-Streck. Dann bist du. So, und dann brauch ich noch so schöne hübsche Brillen, so der Patschenbrille. Also Supersportler sind noch geil, gell? Der Brille, ja. Ja, das stimmt. Aber alles andere. Du musst deinen Hof erst beitreten. Ja, Gobi-Stobler. Und Johnny. Gobi-Stobler. Ein Aprilia. Stobler, wer kennt den nicht? Warte, warte, da müssen wir links, oder? Oh, Leon. Wir sind automatische Motorsteuer. Der hat einen Wendekreis, ist brutal. Beim Motocross-Strecke. Erst wieder das Tor aufmachen. Aber du kannst jetzt hier automatisch den Motor starten, oder? So, können wir das Tor wieder zumachen. Was gehört denn jetzt da uns? Ich kenn die Map überhaupt nicht. So. Da haben wir auch ein groß. Haben nämlich Viecher. Also ich hab zumindest in der Vorschau schon mal gesehen, dass auf der Streck irgendwo auch ein Sprung drin ist. Ja, da. Oh, jo. Das ist mir gerade aus eine saubere Band. Also ich glaub, ich weiß, warum sie das da hingestellt haben. Alter. Alter. Alter, die Drecks-Aprilia kannst du gar nicht fahren. Die Rampen, musst du die Rampen so, EXC fahren, Alter. Die Rampen so groß, nicht mal getroffen. Ich hab's wieder nicht getroffen. Wie schlecht kann man denn sein? Ja, echt. So, die bleibt da jetzt einfach. Vor Weihnachten treffen wir uns, gell? Oh weh. Wo? Wissen wir noch nicht, aber machen wir uns noch aus. Wegen wo sein? Was, wegen was? Freundschaftstreffen. Haben wir uns jetzt schon 2 Jahre nicht mehr gesehen. So. Wo ist denn jetzt da mein Mauerwerk gestanden? Drin steht's, oder? Da steht der Schwader. Wir haben da sogar schon Ballenpress. Die haben wir ziemlich alles. Oh, schau, die kleine Kuh. Fast ein wenig langweilig. Da haben wir sogar ein Großfeld? Ja. Ich find das Ding nicht. Wir haben auch kein Großfeld, ne? Alle. Wo denn? Sechser ist ein Großfeld. Die 6 ist Großfeld. Ah, okay. Die hat sechs Batterien. Vier. Ich mach mal wieder, ich hol mal wieder Mähdrescher. Ja. Ah, da steht's Mauerwerk. Steht das Mauerwerk für den Mähdrescher? Daneben? Ah, da steht's. Ah, das ist Schild aus dem bescheuerten Hängen. Alter, ist die Map verwickelt, bist du deppert. Ich find's hübsch. Also geil ausschauen tut's schon. Vor allem auch mit den Bergen, aber es ist trotzdem verwickelt wie Sau. Wo kommst du denn auf das blöde Feld rein? Kann da jetzt da oben fahren? Ja. Wo ist denn da der Händler? Fahrzeugwerkstatt. Da nicht. Ach Mann, Alter. Ja, Fahrzeughändler ist ganz am anderen Ende von der Stadt. Wurscht, ich mach mit dem anderen Mauerwerk. Da kommst. So. Hänger fahren wir da in der Wies drin. Ich bin halt echt zu blöd zum Fahren, gell? Schön, dass du das selber kennst. Das haben wir heute in der Früh gedacht, wo ich mit dem Auto in die Arbeit gefahren bin. Okay. Fahren wie ein Besoffener. Jetzt hängen wir an so einem Dreckstreichel, gell? Komm wieder durch. Ah, ich hab jetzt so einen Straßenstempen umgemaht. Also das Erste, was ich jetzt dann kaufe, ist so ein Ding, gell? Was denn? Motorsaw. Motorsaw? Motorsaw. Schneidest du den Baum weg, dass du bis reinfahren kannst. Und ich schneid die ganzen Bäume da weg. Händler ham aa werk im Angebot. Das is vorn. Ja, ich kauf mir's. Is reduziert. Schaut's aus, brauchen mer en großen Ladewagen für 65.000. Ja, eher net. Kann do aa schun widder so viel Zäune runter. Jedes Viedel. Ja, awwer nur e bissel. Do stehn do sogar Leit in de Bushaltestell drin. Das is lustig. Is das jetzt so Landwirtschaftssimulator? Das is Landwirtschaftssimulator. Das is Landwirtschaftssimulator. So. 25. Von der Modmap halt. Jetzt hab ich mich schun widder verdruckt. Der Fahrzeug net verdruckt, ne? Also wenn ma theoretisch mei komplette Technical-Klasse noch folgen dät, dann hätt ich 150. Bin jetzt e Follower, geil. Also große Maschinen derfst, glaab ich, uff der Map aa net hobn. Jo, rechts nur, wenn die großen Felder han, oder? Rechts un links, außen. Ja, das stimmt. Awwer mit denne derfst net durchs Dorf durchfahren. Ja, das is jetzt der erste Eindruck. Mal schauen, was passiert. Ey, wir haben sogar so die Lastbänkel schun hier. Ja. Ja, markier gleich vorne. Uff jeden Fall bloß der Fiat wird Sau. Tust du die schun gscheit mache do? Ich bin rechts von dir. Ja. Ja, jetzt soll's. Das in mein Bullock einisegn. Über en Livestream. Oida, what the fuck? Oh, weißt du, was ich aa oft hin un widder mol anschau, gell? Livestreams. Wenn's dreschen oder so am Feldl oder allgemein oder LKW fahre. Do hab ich letztens mol en, ah, fuck, wie heißt der? Der Bauer aus Mecklenburg-Vorpommern, mein ich, is es, do hat er gehäckselt gehat. Ja. Das hab ich mir aa angeschaut. Der eine do, ich weiß nimmer, wie er heißt. Der hat do quasi eigentlich jeden Tag hat der en Stream dabei am Bullock. Un aa selbst wenn nix passiert am Tag, weißt du, der lässt den einfach laufen. Ob was passiert oder net, egal was er macht. Is aa cool. Awwer is jetzt schön zum Anschauen, muss ich sagen. Ja. Oder uff die Nacht. Oder wenn's dann e Kamera zum Beispiel draußen am Rohr dran hast, wo er außeblost beim Häckseln. Oh, was aa, wie gesagt, gut aussieht, is der LKW-Fahrer. Ah, das stimmt. Das is entspannt, do zuzuschauen. immer noch besser wie die, die wo beim Autofahren streamen. Ja, das find ich anstrengend. Sowieso verboten. Das find ich anstrengend tatsächlich. Ein bissel mit dem Beat, mit der Musik mitgehen. Ja. Off. Du Pfosten, du. Du Schwachschwalbe. Das Schöne ist, es ist scheißegal. Ja. Ich glaab, das hat die Segel gar nicht mitgekriegt, wo ich davor gesagt hab, dass ich das eingestellt hab. Ja. Wir haben wegen dir eingestellt, dass wir plus 18 Stream machen. Und vulgäre und obszöne Spracharten verwenden dürfen. Alle, das kannst du auf jeden Fall einstellen. Eben, das haben wir wegen dir eingestellt. Falls du da mal mega am Fluchen bist, dann wir keinen Ärger nicht kriegen. Falls du wieder stirbst in deinem Gespräch. Diese Hu. Diese Motherfuckers. Oh, wie schön, haben wir's jetzt extra ausnutzen können. Genau, und morgen krieg ich die E-Mail. Strike 1. Eine Woche Bann. Push auf Twitch, ne? Was? Ja. Alter, hab ich jetzt halt geile Waffen gekriegt. Endlich. Endlich Laserwaffen. Ich kann jetzt eigentlich einfach den. Ich glaub, dein Sound hört man schon wieder nicht mehr vom Gespiel. Hört man nicht? Nein. Ja, weil ich grad außertabbt bin. Ah, ich schau jetzt schon wieder länger zu. Der ist sehr leise. Hat aber nichts geändert. Er ist auf voller Lautstärke. Okay, ich kann noch im Gespräch kann das noch lauter machen. Also deine Stimme und die Musik passt. Ja. Jetzt kann ich schon wieder nimmer machen, schön. Ich kann schon wieder nicht weiter oben scrollen. Scheiß Gespräch neu starten. Weil ich in die Einstellung quasi nicht rein kann. Ja, ich weiß, das ist irgendein so ein Bug, ich weiß aber nicht, wie du den wegbringst. Hörst du Musik auch, Olli? Oder hast du nur für den Streamer? Ich hör's auch. Wir hören die Kacklieder schon. Ja, das ist, keine Ahnung, ich kann ausschauen. Das ist Energy von Electromania. Ja. Das ist, steht nicht dabei. 2010. 2011. Das kann sein, ja. Nächster Titel ist von Siren, Runaway, Alter, ist bestimmt, das ist, glaub ich, von 2008 oder so. Das ist damals GTA oder Minecraft. Genau. Oder kennst du die Videos noch, wo die komischen Marble Races immer haben? Ja, ich glaub, jetzt hab ich's zu laut, ja. Ja. Jetzt geht's wieder. Ja. Ja. Das Gespräch neu starten. Alt F4, passiert irgendetwas? Oder hab ich jetzt irgendetwas anderes zugemacht? Nein, mein Computer hat sich aufgehängt. In einem Standbeidel? Hättst eh so gute Computer, gell? Stell dir vor, ich dät das spielen. Für mich dät's ja schon. Nein, das war einfach kurz Standbeidel, jetzt läuft wieder. Kamera läuft, aber du hast Black Screen. Ja, weil's Gespräch zu ist. Ja. Ach stimmt, da kannt ich mal wieder so Hintergrundbild rein, da, gell? Oh, jetzt ist schon wieder 10 Uhr, Alter. Ding, ding, ding. Was ist denn Gleich wieder da. Browser? Ja, nicht Browser. Nein, nicht Browser. Medienquelle. Durchsuchen. Bilder. Wie kann ich noch mehr Tech speichern? Unten, gell? Tech Keine Ahnung. Kosten 93.000, ja, genau. Warum ruft mir denn jetzt der Kilian an? Okay, ich glaub, wir hören uns heut nimmer. Der ist eh in Discord herein. Ja. Der spielt Battlefield. Warte mal, ich sag's ihm schnell. Das soll einer gehen? Ja. Ah fuck, jetzt hab ich aufgelegt. Oh, jetzt hast du gleich einen Follower mehr. Achso, ja. Den werden wir jetzt auch noch, dass er da folgt. Ja, sind eh zwischendrin, haben aber vier Zuschauer da, gell? Also. Ja, genau. Drei oder vier. Das hab ich auch schon gesehen. Aber es gestartet, so, das Gespräch hat gestartet. Mal schauen, ob OBS das checkt und gleich von selber umschaltet. Schaut her. Dein meisten Zuschauer und so. Hey, geht. Geht. Der Sound funktioniert auch. What? Ja. Jo. Lang dura wie halt auch nimmer, gell? Ja, es ist schon wieder 10, ja. Da, möchtest noch eine halbe Stunde und dann hau ich den Stream aus und dann passt sicher. Hola, hola. Hola. Ist dir gut? Hast du das jetzt in Stream ausschalten? Nein, natürlich nicht. Spezies. Servus. Aber der, die anderen zwei dann Landi spielen, ich tu Terratech spielen und du spielst Battlefield 6. Was ist Terratech? Warte, ich kann einen Livestream hören und 6. Nie mehr gehört. Da kannst du Fahrzeuge bauen und mit Waffen und keine Ahnung was und fährst umeinander. Ist das das kostenlose? Ja, warte, Sebastian, hier live. Ich glaub, du hast das jetzt gewusst. Da hat's mal irgend so ein verbuggtes Spiel gegeben, wo man das auch machen kann. Und da ist auch alles noch. Warte, wo kann ich denn das auch machen? Stream anschauen, hier. Hier. Was ist da die Mission? Fährst umeinander, ballerst und. Du hast grad. Wir sind grad so eine Ader gefunden. Da ist Schneeschudel, ja. Schneeschudel 1. Das ist eine Online-Ader. Du musst jetzt die Steine kaputt machen, oder was? Ja, auch. Davon so Geräte wie ich umeinander. Und andere auch noch umeinander. Das kannst du jetzt im Multiplayer zum Beispiel auch spielen. Mit ganz fremde Leute, aber so fahren nicht irgendwelche Bots umeinander und greifen die halt dazwischen. Ach so. Da ist einer zum Bleistift. Der Trucker. Opa. Ja, das ist ja total hopp, was da passiert. Ja, das ist jetzt nicht voll gut. Verteidiger der SCU. Schaut irgendwie richtig, richtig gering aus. Was ist das? Ja, das hätte sein können, wie wir, das haben wir in der siebten Klasse auch spielen können. Mit BMX. Das ist richtig. Ich glaub, so alt ist er. Schon, oder? Ja. Ich weiß gar nicht, wie alt ist denn der Terratech? Wart mal. Schau noch, hast du. Schau mal. Also, habt ihr das alle, oder? Alle! Wo is denn die scheiß Anleitung? TerraTech. 2018. So is es noch gar net, ja. So is es noch gar net. Bin ich aus der Ski rausgekommen. Wir wissen, dass du bist. Ich weiß nicht, ob wir das reduziert schon. Hier um 75 Prozent. Machen wir noch schnell ein wenig Werbung. Das kostet auch noch was. Hast du jemals schon irgendwas geschenkt gekriegt? Das Spiel, das sehe ich auf Steam, das hab ich geschenkt, das ist umsonst zu haben. Nein, das hab ich auch geschenkt. 25 Euro. Was hast du denn geschenkt gekriegt? Kein Spaß, der, ich glaub, das ist schon wahrscheinlich immer von der Arbeit kriegt man ja nicht so. Der Christoph. Nein, der Karl May. Hat da, der hat 2000 Euro aus Ah, schön. Weil das kriegt er alles zu seinem Ding, wo er arbeitet, immer wieder so zu und der macht irgendwie so einen Scheiß. Der ist da. Ich weiß nicht, was er macht. Das hier ist schon so, wo das eine Spiel dann so ein Scheiß. Yes. Ja. Und spiel jetzt Battlefield, das ist super. Ah, ist echt gut, das neue Battlefield. Ja. Das ist super. Hast du Vollversion oder nur Battle Royale Modus? Das hört sich auf jeden Fall sehr, sehr unüberzeugend an. Nein, das ist echt super. Das ist richtig klasse. Oh, ich würde für unseren Dampfstrahler hinstellen. Such einen schönen Platz aus. Das sind Olight. Gut. Bau in der Mitte in den Hof rein. Ja, genau, mitten in die Straße rein, dass man nicht vorbeifahren kann. Vorbeifahren kannst. LS. Und nein, das kann ich leider nicht spielen, weil das spiele ich schon den ganzen Tag. Das ist auch noch am Feierabend machen. Das sind Überstunden bezahlt. Ja, bist du jetzt am Hof, oder wie? Vollgas. Seit 2 zu 2. Beim Hans ist er spätestens 4 immer. Winterschule war noch die letzten zwei Winter, aber über das Jahr, aber das ist auch durch. Ja, ja, wieder, aber, ja. Ui. Ich find Olight net. Alter, what the fuck? Das wird Schau, ja, schau auf der Wiki noch. Der Englisch ist Teufel, glaube ich, ist das. Ja, ja. Ich glaub, der Rodi war das. Vielleicht findest du den Wüsten. Sebastian, du warst alles neu. Ich hab dem vorher einen Computer sponsern. Oder nachher, weil er noch. Oder nachher, weil er dann hochrennt. Ja, aber spielst du allgemein Multiplayer oder den Battle Royale Modus? Ich bin Multiplayer. Nein, das Battle Royale, das hab ich, kenn ich nicht so gut. Das Multiplayer bei Microsoft. Lecker. Was für eine Pfeife rauchen. Battlefield auf alle Fälle. Ja, und Battlefield wieder lang dauert, bis da mal kurz gekommen ist. Ah, ich glaub, das haben sie jetzt gut hingekriegt, wenn sie es jetzt nicht mehr verscheißen. Aber sonst 5 hab ich tatsächlich gar nicht schlecht gefunden. Super. Von der Grafik her war's zwar oft einmal ein wenig komisch, aber. Aber das letzte Jahr, das 2042, das haben sie sogar, haben sie gar nichts mehr verlangt, weil das so scheiße war. Echt? Das weiß ich gar nicht. Das haben sie nur eine Million, ein halbes Jahr noch investiert oder so zugemacht, dass keiner gespielt hat, weil das alles scheiße war. Das ist ein totaler Abfuck. Du hast eh nicht dafür gezahlt. Nein. Das hab ich noch nicht gewusst. Das hab ich noch nicht gewusst. Ja. Mein zweites Battlefield, das zweite, das ist gut. Das war das erste, was ich geholt hab. Das zweite. Vierer? Wär nicht gut. Wär nicht gut. Ja? Das war aber eigentlich irgendwie so ein klassisch Feld, was eigentlich immer weniger hat. Das Vierer? Ja. Han ich aa net. Net? Nein. Segel, bist du aus dem Stream rausgegangen? Haben wir nur noch zwei Zuschauer? Ja. Einer bin ich und einer ist der Bot. Und ich. Nein, hat nur noch zwei. Der Killer, du musst auch mir eine folgen. Stimmt, dann kann man das mit den Alerts nochmal testen. Immer wenn du Zeit hast, einfach reinschauen, wenn wir online sind, dann irgendwas anderes machen. Also wir kriegen Aufmerksamkeit. Mir geht grad gar nix. Alter, ich hab die letzte scheiß Stall von dem, die kannst du nicht. Jetzt haben wir wieder drei. Ja. Die Kacke kriegen wir jetzt nicht mehr. Ich hab's noch nicht erwischt. Das ist ein Wahnsinn. Musst nur warten, bis der Lüfter einfliegt. Ja, das hab ich vorher gehabt. So ein fetter Brummer. Hinten mit Lüfter, wo er eigentlich außerblost, reingeflogen. Hab ich sich, glaub ich, im Kopf anrasiert. Braucht nimmer zum Friseur gehen. LS-Spitz ist das, glaub ich, auch irgendeine neue Map rausgekommen, oder? Ja. Und Fischzucht ist noch dazugekommen. Oh nein, das ist schon wieder ganz scheiße. Es sind schon wieder nur noch zwei Zuschauer. Drei. Bei mir hängt's, glaub ich, schon wieder. Aber die neue Map, die ist zwar geil, aber irgendwie trotzdem blöd. Weil du kannst kein Fädel nimmer zusammenlegen. Du kannst mit keine große Maschine nicht einfahren. Bei dem Fischzucht-Ding oder was? Nein, bei der Fischzucht-Map, ja. Ja, die Fischzucht kannst. Ich mein, eine andere ist bloß so eine normale Mod-Map bloß. Wo wir jetzt spielen, ja. Ach so, aber ich hab mir letztens nicht einmal, ja. Ja. Ja, ich muss ins Bett gehen. Ja, ich tu auch nimmer lang. Ich teil jetzt das Feld noch schwan und dann schalte ich auch aus. Ja, was ist 10? Ah, 3 Stunden. Was ist denn das? Ein Haus muss grad, ein Rad mit verstärktem Chassis. So. Als nächstes kaufen wir erst einmal einen gescheiten Polo. Gescheiten Deutz, den alten. Aber das der sich ja nicht. Das ist ein leistungsstarker und billiger Traktor, Melis. Musst leider zugeben. Ich weiß nicht, ob das noch was ist. Das ist irgendwie so ein Startpolo eigentlich, der kostet 89.000 und 230 PS oder so. Also die X230. Ich glaub schon. Es wird zwar, aber die Der Agrostar 8.31. 831er. Die 8er Deutz, die X, sind ja richtig selten. Und wo ich gelernt hab, da hat der in der Nachbarschaft genau den gleichen hergekriegt. Der hat dann aber, weil er Getriebe alles keine Teile mehr gekriegt hat, hat er sich alles selber beim Metaller rausdrehen lassen für das Getriebe. Alle. Und dann ist Tobi gekommen und hat da so ein Vergleich gemacht und ich hab als Lehrling mit dem Bullock, mit dem, quasi dem Parallelbullock, wo sie neu, mit dem 220, den 7250er Deutz, die ETV, und da haben wir immer schon hin und her und haben Bullock gemacht. Mit dem irgendwo einen Katalog haben, da sieht man die sogar. Irgendwo muss das rumflackern, aber. Die Freude ist wieder so ein kleiner Schulbub. Ja. Das ist wahr. Irgendwas muss mich auch gefallen können, ne? Wenn ich es nur grad finden tät. Ja, da ist nicht, das ist meine Wirtschaftsarbeit. Müssen, ha? Wo wird das nicht dabei sein? Sag einmal. Ich glaub, ich hab's gar nicht mehr. Mir ist noch viel Brummer runtergefallen. So richtig schön. is ja gelaufen für die, ne? Bist deppert, du mit Firmibus zomgfahren, Sigi? Nein. Weil? Geht der Auto überhaupt, Sigi? Ja, noch zweites Auto jetzt gekauft. Nummer eins, weil das erste nimmer geht, oder wie? Das is das, wenn Geld daheim is. Was jetzt? Ja, mei hilft ja net, oder? Zack, pum, kaputt. A daily for my another daily. And a daily for my daily. Es is der Audi hie. Ja, der Motor is hie. Also, das Auto geht noch, bloß der Motor geht nimmer. Ja. Also, es geht das Auto auch nimmer. Segel machen so, Auto machen so, Motor sagt Tschüss. Ja, den hast du sogar ganz auseinandergeholt, oder? Ja, ja. Oh, ja. Hat Spaß. Oh, ja. Jetzt fahrt er halt statt, wie sagt man dann, statt Normalsprit fahrt er jetzt mit, was war's, Kühlmittel? Hä? Warum hat er denn so geraucht? Weil der Turbo kaputt war. So. Der alte. Ja, genau. Ja. Mei. Passiert. Wo is denn die scheiß Ader? Jetzt bin ich schon über die ganze Map übergefahren. Schön jetzt zuzuschauen, wie das schwadert. Ja. Bin schon fertig mit dem Ernten. Wo jetzt die letzte Bahn? Dann können wir morgen mit dem Schwader das Stroh zusammenhauen. Dann können wir's pressen. Mitfahren. Ey, so eine dumme Mission ohne Witz. Find ich auch noch nicht. Oh, oh. Ist jetzt noch finster. Also die Granaten sind ja lächerlich. Gut, dass du jetzt nicht gesehen hast, dass ich die Straße nicht erwischt hab. Bin jetzt sau nervig gefahren. Also den Hühnerstall, den find ich echt mickrig, gell? Ja. Vier Hähner han drin, oder? 2,3 Meter Hähnerstall. So irgendwas. Oh, da, da. Ah. Nein, sechs Tiere han drin. Aber die haben kein Futter nicht. Oh, der scheiß Schwader mit seiner Hinterradlenkung, der regt mich auf. Praktisch. Gut, dass ich fahr. Schon praktisch, schon. Der lenkt gleich so Vollgas ein. Von wegen mit deinem Scheiß. Gut, dass du von dem Kärcher Motor starten musst, dass du ihn schulen kannst, gell? Siehst du das bei mir? Ja. Hast du schon mal einmal einen Motorreiniger schieben können, ohne dass du umschalten musst? Ich kann deinen Stream noch nicht anschauen, weil's beim Dreschen bist. Also, zeig ich's. Ich bin schon lange nicht mehr beim Dreschen. Jetzt komm, wo is denn die scheiß Ader? Das mag ich nicht mehr. Da mal ein wenig die Hähner waschen. Ja. Ja. Die Kleine, die drin haben. Machen wir den Stall sauber, oder? Jetzt kann ich auf die Dinger nochmal zugreifen. Kannst du auf die Schaltflächen zugreifen? Oder? Ja. Bei de Hände, ja. Du musst en drucken. Ja, Termine öffnen. Geht net. Wart emal. Wo is denn mehr kein Hofmanager net? Vielleicht geht's deswegen net. So, du hast mir gar keine Rechte net gegeben. Seltsam. Ah. Alter, da passt 360 Hähner rein. Geil. Ich darf mal sagen, gell? Na, hör auf. Weil das eh nix bringt, weil dann gehen wir auf Schof oder auf Kühe. Brauchen wir 40 Hähner. Auf Schof. Auf Schof. Gehen wir auf Schof. Ja, nur 20. Schof, sag gut. Schof. Lass mich reden, wie ich reden mag. Du fix, du. Gut, brauchen sie nur Futter. So. Wollt ich schnell mal jetzt hier ausschalten. Ja, speicher du wieder mal. Ich hab schon gespeichert. Wir machen noch eine saubere Abmod. Nein. Abmod selber aus. Was für Abmod? Ich möchte jetzt schon noch hören. Was für Abmod? Können wir noch eine Runde Battlefield spielen? Gehen wir noch in eine normale Runde rein. Was für LS. LS. Dann laden wir einfach noch eine normale Karten ein. Ohne. Weiß mich jetzt nicht, ob jetzt das wirklich einen Unterschied macht. Von meinem Shader auf. Ja, aber warum soll dein Shader bei mir lohnen, wenn ich ihn nicht einmal drin hab? Ich weiß nicht, ob's das mitlohnt. Aber bei mir schaut es auf jeden Fall voll anders da aus, seitdem ich den aufgeladen hab. Wird schon wieder auf mein Handy gegangen, was immer noch läuft. Hast du vor 2 Stunden schon gesagt. Ja, ich hab's seitdem immer noch nicht angesteckt. Wie wohl die Karten, scheiß Karten lohnen, oder? Bei mir hängt's bei 55 Prozent, das. Also laut Übertragung hab ich 9500 kbps. Und quasi Qualität ist hervorragend. Also Übertragungs- Qualität passt. Also die Übertragungsqualität quasi. Und Bitrate quasi mit 9500 passt da. Okay, ist vielleicht auch die falsche Map dafür. Ah, die haben alle abgeerntet. Ah, gegruppertes Feld. So. Wir haben einfach gegruppertes Feld. Alle, was gehört, das ist auf sein Feld da. Aha, aha. Ja. Jetzt schau schnell auf Discord ein. Da ist meins. Ja, es kann jetzt aber an der Map auch liegen, gell? Wo bist denn du, Riverbend Springs? Ja. Ja. Oh, ja, der Stream, Okay, Leon. der Stream funktioniert nicht. Und Segel. Was, läuft's daheim? Alle noch fit? Der Stream ist pausiert. Ja, passt schon einigermaßen, passt schon einigermaßen. Ganz schlecht. Immer noch? Jetzt, ja. Ja, passt schon, hätt ich gesagt. Passt schon. Also nicht so macht. Ja, es ist dunkler. Dunkler und weniger. Unser Platz unten hat sich einen angebrochen. Weniger. Gehen wir auf normale Großflächen. Ja, das ist jetzt ein wenig schlecht, weil bei mir Winter ist. Mal schauen, ob es das da packt. Ah, scheiße. Da ist bei mir doch sechs. Ja. Was wächst denn im Winter für Feldl bei dir? Gar nichts. Ja, so schaut's groß. Hast du, das ist groß. Uns passt schon, aber. Das ist drüber unten. Was kann besser laufen, sagst du. Ja, genau. Der Stream hängt, Olli. Der kann nicht hängen. Doch, der hängt. Ich hab 0,500 Bitrate, Alter. Terratec, die immer noch auf meim grupperten Fädel stehn. Auf deim grupperten Fädel. Alle? Ja. Steht ja schon im Namen. Also, geht er wieder bei mir. Im Wachstum, erntereif. Was steht da? Was? Oder geh mir auf, hast du gepflügt, das Feld? Ja, schaut bei mir auch anders da aus. Ja, mein Internet langt net, dass ich dein Stream auch noch anschau. Ja, mach mal weiter, dass ich's seh. Ja. Ja, bei dir is einfach heller. Die ganze Textur is anders. Ja, is ein wenig. Du hast mehr Textur drin mit deinem Shader. Ja, warte mal. Ja, is wurscht. Ja, jetzt is die Grasfläche abgeerntet, leider. Die schaut auch anders aus. Ja, is doch egal. Hat mich jetzt einfach nur interessiert im Vergleich zum anderen. Ja. Oh, Spiel verlassen. Zack. Spielen wir noch eine Runde Battlefield. Mir is jetzt ein Reifen von mir abgeflogen. Ich hab einen Reifen verloren. Ach du Scheiße, der hat einen Reifen verloren. Also der Sebastian auch schon gedacht, wo der Motor kaputt war. Haben wir jetzt den Motor zerflogen? Wo ist der Motor? Nein, Spaß. Ja, wieder ohne Scheiße, ohne Reifen, Kacke, Alter. So. Was hast du jetzt für Autos eigentlich? Robert, kannst du jetzt in meinem Stream das Gespiel umschalten? Den gleichen. Aus WLAN. Ich wollt's grad probieren. Ein Bissamis. 3 Liter Diesel. Und davor war's ein Benziner, oder wer? Jo. Irgendwie startet Battlefield net. Oh. Sauber, jetzt sind's fünf Zuschauer und ich hab ein schwarzes Beutel da, weil's Gespiel net startet. Ja. Tipptopp, so gehört sich das. Gut, ja, dass ich neue Ersatzreifen dabei gehabt hab. Jetzt wart mal, wo hab ich jetzt das ändern können? Im Steam. Jetzt. Hä? Ja, du wohnst zurzeit auch nicht mehr daheim, Siegel, oder? Na. Zurzeit nicht. Zurzeit nicht. Eben. Zetteln, oder wer? Alter, what the fuck? Schloft beim Brahmi in der Werkstatt drin. Warte, ich bin grad ein bisschen. Kommst du Battlefield? Ich kann jetzt hier den Kack ändern für die. Find's nicht. Das sind einfach lauter. Hä? Dieser. Wo is nochmal die Mod-Ansicht da, oder? Was? Sorry, ich war grad. Wo is nochmal die Mod-Ansicht da? Ja. Warum das? Dann. Das Spiel braucht halt wieder. Stream-Info bearbeiten. Du musst Editor sein, um darauf zugreifen zu können. Editor. Ja. Wie kann ich die Editor geben? Was einfach Wo kommst du jetzt her? Bist deppert oder was? Ja, da, da ist es selber. Bist deppert. Editor. Ich glaub, das is eine neue Rollen dann. Battlefield. 6. So, dann muss ich den OBS natürlich jetzt auch wieder ändern. Zeigt's dir unten auch die Zuschauer-Dinger? Ja. Okay, das OBS hat grad gesagt, dass mir irgendein Kodierungsfehler is. Schau. Das is soweit gut. Ja. So, einmal. Ah, du hast das selber geändert jetzt, oder? Ja, einmal Spieleraufnahme geändert. Und dann müssen wir Soundfile auch noch ändern. So, der hat Sound da, Soundübertragung auch. Jetzt hab ich's geschafft. Hab ich schon sechs Zuschauer. Wo kommen die jetzt alle her? Alle. Jetzt wo ich eigentlich ausschalten will. Alle wird fünf, jetzt sind's nur noch vier. Jetzt sind's nur noch vier, oh. Das Maul zwei aufgemacht. Fünf. Ich glaub, das war der Black Screen, den ich gehabt hab. Ja. Mit einer hässlichen Bandzeig, der da wieso auch arbeiten. Ich? Na, die. Weil die so richtig gute Panzercrew sind, wie die das machen. Jetzt hängt auf jeden Fall der Webcam. Das hängt grad alles, weil durch das Gespiel der Shader kompromittiert wird. Für die Zuschauer. Gut, jetzt, Kodierung ist grad massiv überlastet. Blinkt grad rot auf. War natürlich interessant, auf was Kodierung eingestellt ist. Auf CPU oder auf GPU? Dann reißt einfach alles ab mit seinem geschissenen Panzer. Oh, kein Respekt von meiner Burg hier, gell. Ja, Leute, das sieht gut aus. Hat über Grafikkarten wird kodiert. Macht es gut. Aber der. Aber der. Mach's besser. Ja. Kilian? Ja? Habe die Ehre. Guten Abend. Ich wünsche euch einen guten Schlaf. Gleichfalls. Danke. Ich nein. Ich hab's nicht so mit der Arbeit, wer is. Ja, der Gruber auch nicht. Hat einen Riesenhof daheim. Oh ja, Gott. Gut, Ehre. Gut, also, wir hören uns. Servus. Servus. Vielleicht. Oh, jetzt glaub ich, wird's wild. Jetzt wird's wild. Ich war zweimal fast gestorben, da musst ganz schnell liefen, da bist du noch gespeichert. Das ist ganz gut. Alter. Alter, ist das ein Fetzteil. Was bist denn du? Wundert mich die ganze Zeit, was labert und was auch nicht. Ja, stimmt, er spielt Terratec. Was bist du? Muss ich die kaputt machen? Mein Team ist so scheiße. So. Räume die Brücke frei. Der hat meinen Reifen. Der hat meinen Reifen kaputt gemacht. Der hat mir kaputt gemacht. So, ja. Multiplayer, eine Runde spielen wir noch. Alter. Top, Alter. Also, du, wenn du da über die Linie überfährst, bist du am Arsch, muss ich sagen. Dann tu's halt nicht. Ich bin jetzt einfach gelieft. Mal schauen, wo ich spawn wieder. Der hat die Riesenkanone drauf. Der hat einen Reifen verloren. Ich hab noch alles. Oben hockt er. Da oben am Baum. Ja. Ich hoffe euch. Krieg ich wieder Anfälle. Ich werd jetzt so anlosen. Seh ich jetzt schon. Ja, noch geworfen. ist komplett untersucht worden. Ich lieg am Bodn und hab noch Granaten gfressen. Alter, der hat so total Slick, du. Ich hab gar nix von dem gehört. 100.000 Stück. Ui, da hab ich ja Scharfschützen wieder gfressen. Okay, jetzt ist die Übertragungsrate massiv kacke. Ja, Kodierung ist halt überlastet. Aber ich versteh nicht, warum. Ja, da vorne ist ein Handels. Weil wenn ich spiele, dann kann ich nicht aufhören. Das ist einfach zu lustig. Ja. Ich hab da ein kleines Paintball-Schoß. Den triff ich nicht einmal. Ein Paintball. Da ist ein Paintball, schön. Hopp. Ja, mit dem Streamen ist die Kodierung einfach überlastet. Ja, sag ja. Seine Grafik auf niedrig tun. Ja, mal schauen. Was kann ich jetzt eigentlich kaufen? Ja, dann kriegt man. Das Creator Dashboard nochmal kurz rein aktualisieren. Eben die Gebäudeeinsturz einfach. Das ist so lächerlich. Ah, jetzt kann ich nicht spielen. Wieder umschalten, weil ich glaub, Kodierung ist schon wieder überlastet. Kann nicht sein. Stimmt. Der allmächtige Würfel. Kodierung ist schon wieder überlastet. Warte, ich zeig dir. Muss ich auch erst hin. Das reimt. What the fuck, man? Oh! Da ist einer vom Himmel runtergefallen. Alter, da der Haufen, oder? Das dürfte funktionieren. Ja. Drei Reifen. Nicht so geil. Oh, das war ein Bär. Ja, über Damage verteilt. Eigentlich auch nicht ganz schlecht. Metallstall mächtige Würfel. Renn einfach nur AFK um und dann. Alter, fuck. Sin des view. Wieder zusammenschmeißen, du. Ey, bleib stehen. Ach, wieder ganz hinten. Kodierung wahrscheinlich wieder überlastet. Na, Kodierung geht. Kodierung geht. Kann man, ja. Kann man wieder umschalten. So. Nur mol a wenig lauter reden. Des is ja kä Problem net. Ja, des Problem hat, dass a wenig noch dazu geht. Weiter geht's! Ja, so kann. Ja, aber kannst. Alter, gar kein Medic da. Gibt nur mehr, haben sie nur mehr Panzer, gell? Krieg ich den schon wieder rein. Die haben da mit den Granaten drauf, ne? Ja, is gut. Ich brauche einen Sanitäter! Weiter geht's! Hallo, wiederbeleben. Dann halt net. Pushen. Pushen. Ja, noch net geschafft. Geh mal so aus deinem Versteck. Ja, das laadt noch. Oder du machst mich kaputt. Ja, 20 Runden überlebst du noch, ne? Push nur rechts. Doppelkill. Und wieder alle wiederbelebt. Bin ja selber aa so kacke drin. Nein. Schnell, schnell, wiederbeleben, wiederbeleben. Nein. Komm, auf geht's. Bin getroffen. Du bist net getroffen. Siehst du? Scheiße! Ich verblute! Warum kann ich den Typen nicht? Das gibt's ja nicht. Auf, auf. Okay, ja, auf, Jungs. Wir hören uns. Gute Nacht mit euch. Aber der. Ja, ja. Ja, ob ma irgendwie probieren können, ne? Oder jetzt nicht, verdammt. Ja, ja, das is, wenn's Treffer halt net so a Problem wär. Ey, ich hab zumindest getroffen. Ich hab ihn net getroffen. Din, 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 din. Ja, 20 Minuten machen wir noch, dann is 11, dann schalten wir aus. Wie schaut's bei dir aus, Sale? Ich muss irgendwie das Ding da zerstören, aber ich weiß nicht wie. Hast du die schwarze Tech schon freigeschaltet? Probieren wir nochmal Sniper. Das war ja, wissen wir ja, dass nix wird. Siehst, das war genau das Spiel für die. Aber eigentlich Snipern. Alle. Ingame-Chat noch. Ich muss jetzt das Ding irgendwie zerstören, aber ich weiß nicht, wie viel Water da so besser war. Schön war's gewesen. Aber noch schön war's gewesen. Es is schon wieder alles zugebaut. Nein. Kim. Zumindest drauf an. Wechsel doch Waffen. Ich han er doch gsehn. Sniper is net. Zero. Merci. Ja, is doch gut. Hier, Munition für euch. Ja, du. Nehmt euch diese Munition. Ah, ja, nicht. Jetzt auch nicht. Ach, Kim. Gehn mer über links. Der is komplett links schon durch. Ja, ja, gut. Links haben wir. Oh, genau. Marodeur. Oho. Geil. Merci. Ich glaab, die wirklich so bleed gewesen, han dann über die Mine gefahren. Scheiße. Grad fünffach-Kill, glaab ich, gemacht. Oder en vierfach. Zusätzliche medizinische Vorräte. Instabil. Warum is jetzt schon wieder instabil? Weil Kodierung schon wieder überlastet is. Warum is Kodierung schon wieder überlastet? Als ich leider auch, muss ich noch was sehen. Sani. Heute das. Sani. Leon. Hoppala. Boah, han ich den jetzt in die Fresse gekriegt. Jo. Mehr Schusspower. Okay, das war jetzt cool gewen jetzt. Das wär zu cool. Oli. Jo. Siehst du meinen Stream? Na. Kann ich grad net. Okay. Die Granaten war gut. Der Gyroskop. Was balanciert, dass du immer ausgeglichen bist und quasi die net überschlagen kannst. Wenn du zum Beispiel mit Raketen fliegst oder so. Dass die das immer ausgleichen. Die mal ein bissel boosten, dann boosten die mal ein wenig. Quasi einfach eine Waage in alle Himmelsrichtungen. sau dumm, was ich da bau. Aber egal. Das kann ich dir net beantworten. Ach Mann, Alter, zweimal hintereinander.